Für das italienische Nationalgericht hat jede Region ihr Rezept mit Zutaten der Saison. Praktisch immer dabei sind weiße Bohnen, Tomaten und Parmesan. Traditionell wird Minestrone ziemlich lange gekocht. Wir finden das Gemüse bis fest besser und geben Parmesanrinde fürs Aroma im Topf. Schnelle Minestrone 1 Zwiebeln, Kartoffeln und Möhren schälen. Das restliche Gemüse waschen, Tomaten entkernen, Selleriestangen entfädeln. Alles in kleine Scheiben, Ringe oder Würfel schneiden. Den Knoblauch häuten und hacken. Insgesamt sollten es 80 bis 900 Gramm geputztes Gemüse sein. 2 Zwiebeln mit Speck und Knoblauch in 2 Esslöffel Öl glasig anbraten, dann auch das andere Gemüse bis auf die Kartoffeln, Tomaten und Zucchini. Nach 2 Minuten die Brühe Kartoffeln, Lorbeerblätter, Thymian und Parmesanrinde hinzufügen und 2 Minuten köcheln lassen. Tomaten, weiße Bohnen und Zucchini-Würfel dazugeben und weitere 5 Minuten köcheln lassen. 3 Lorbeerblatt und Käserinde herausfischen. Mit je 1 Esslöffel Basilikumblättern und geriebenem Parmesan pro Teller servieren. Kochen Sie auf Vorrat. Die Suppe schmeckt am nächsten Tag, wenn die Aromen durchgezogen sind, noch besser. Im Kühlschrank hält sie sich mehrere Tage. Variieren Sie die Gemüse, es können auch Wirsing oder Weißkohl sein, Tomaten aus der Dose oder 30 Gramm, getrocknete funktionieren auch. Ideal als Speck ist der italienische Pancetta, Räucherspeck, geht als Ersatz. Zutaten für 4 Portionen Zeit 45, 30 Aktivnährwert 330 Kilokalorien 24 Gramm E 11 Gramm F 32 Gramm KH 14 Gramm B 1 bis 2 mittlere Zwiebeln 150 Gramm Kartoffeln festkochend Klammer auf oder 100 Gramm kurze Makaroni Klammer zu 250 Gramm Möhren 2 große Tomaten 250 Gramm Zucchini 2 Selleriestangen 250 Gramm weiteres Gemüse wie Rübchen grüne Bohnen Lauch 2 Knoblauchzehen 150 Gramm gewürfelter Speck nicht oder nur wenig geräuchert 2 Esslöffel Olivenöl 1,51 Brühe, Klammer auf auch Instant Klammer zu, 2 Lorbeerblätter 1 bis 2 Teelöffel getrockneter Thymian Parmesanrinde 400 Gramm weiße Bohnen Klammer auf Dose Klammer zu, 1 Bund Basilikum 4 Esslöffel Parmesan gerieben.